Bevor wir mit der Kostenrechnung starten, lassen Sie mich die Kostenartenrechnung in die gesamte Kostenrechnung einordnen. Die Buchführung ist für die meisten Unternehmen vorgeschrieben. Das heißt, auf die Zahlen des externen Rechnungswesens können wir gut zurückgreifen. Das externe Rechnungswesen, wie der Name sagt, informiert externe Adressaten, insbesondere das Finanzamt. Wir nehmen jetzt die Zahlen des externen Rechnungswesens, insbesondere die Aufwendungen, und filtern daraus die Zahlen, die für uns relevant sind, die Kosten. Die Zahlen, die für das Management relevant sind, zum Beispiel für Entscheidungsfindung, zum Beispiel für Kalkulation, zum Beispiel für Vergleichsrechnungen. Dieses Herausfiltern und Korrigieren von Zahlen aus dem externen Rechnungswesen nennen wir Kostenartenrechnung. Es geht im Wesentlichen darum, die Aufwendungen in Kosten umzuwandeln. In vielen Fällen sind die Kosten tatsächlich identisch zu den Aufwendungen. Wir sprechen dann von Grundkosten. In einigen Fällen müssen wir die Aufwendungen etwas abändern, um daraus Kosten zu erhalten. In wieder anderen Fällen müssen wir Aufwendungen ganz aus der Kostenlinie streichen und dafür vielleicht neue Kosten, die nicht Aufwendungen sind, kreieren. Am Ende der Kostenartenrechnung haben wir aus dem Zahlenmaterial der Buchführung eine komplette Liste unserer Kosten erstellt. Im zweiten Schritt sortieren wir unsere Kosten. Wir können uns fragen, ob wir die Kosten unseren Produkten direkt zuordnen können. Wir sind damit schon zum Teil im Gebiet der Kostenträgerrechnung. Wenn wir Kosten finden, für die ein Produkt alleine verantwortlich ist, dann sprechen wir von Kostenträger-Einzelkosten oder kurz von Einzelkosten. Ist diese Zuordnung nicht möglich, sind Kosten also nicht direkt von einem Produkt verursacht, so sprechen wir von Kostenträger-Gemeinkosten oder kurz Gemeinkosten. Die Sortierung unserer Kosten geht weiter. Wenn wir die Gemeinkosten auch nicht auf Produkte umlegen können, so können wir doch versuchen, sie auf Abteilungen umzulegen. Damit sind wir beim Gebiet der Kostenstellenrechnung. Wir verteilen die Kostenträger-Gemeinkosten auf die verschiedenen Kostenstellen. Kostenstellen sind definierte Bereiche im Unternehmen. Üblich ist eine Aufteilung in 4 Hauptkostenstellen: Material, Fertigung, Vertrieb und Verwaltung. Die Aufgabe der Kostenstellenrechnung ist es nun, die Gemeinkosten auf die einzelnen Kostenstellen verursachungsgerecht zu verteilen. Bei dieser Sortierung können ähnliche Probleme auftreten wie vorhin. Manche Kosten lassen sich eindeutig einer Kostenstelle zuordnen, andere wiederum nicht. Bei den Kostenstellen unterscheidet man zwischen den Endkostenstellen, die tatsächlich Kontakt mit dem Produkt haben, und den Vorkostenstellen, die keinen direkten Kontakt zum Produkt haben. In einem weiteren Schritt der Kostenstellenrechnung werden die Kosten der Vorkostenstellen auf die Endkostenstellen umgelegt. Wenn die Kosten aller Endkostenstellen ermittelt sind, kommt wieder die Kostenträgerrechnung ins Spiel. Je nach Inanspruchnahme eines Produktes für eine Kostenstelle werden jetzt die Kostenstellenkosten auf die Kostenträger, auf die Produkte umgelegt. Das heißt, wir haben dann die Selbstkosten unserer gesamten Produktpalette ermittelt. Wir wissen, wie viel uns die Herstellung eines Muster Family oder eines Muster City kostet. Lassen Sie mich 2 Beispiele geben, wie dieses Diagramm funktioniert. Unser Unternehmen kaufte Heckscheiben für den Muster Family extern ein. Entsprechend finden sich Aufwendungen für diese Heckscheiben beim externen Rechnungswesen. Diese Aufwendungen werden von der Kostenartenrechnung in Kosten übertragen. Die Materialkosten für die Heckscheibe lassen sich direkt dem Kostenträger zuordnen, landen also unten rechts beim Muster Family. Ein weiteres Beispiel. Unser Unternehmen hat eine externe Firma beauftragt, die Räumlichkeiten des Marketing zu reinigen. Da erscheint in der Gewinn- und Verlustrechnung eine Position Aufwendungen für Reinigung. Diese Aufwendungen werden als Reinigungskosten von der Kostenartenrechnung übernommen, können aber jetzt nicht direkt auf die Kostenträger umgelegt werden.
denn keines unserer Produkte ist allein für die Reinigungskosten verantwortlich. Die Reinigungskosten sind Gemeinkosten und werden von der Kostenstellenrechnung umgelegt auf die verursachende Kostenstelle auf den Vertrieb. Letztendlich werden sie dann Teil der Vertriebskosten, hellblau bezeichnet, die in einem letzten Schritt verursachungsgerecht auf die Kostenträger umgelegt werden.